hallo virtuelle welt hallo jappies wir gönnen uns jetzt eine auszeit und genießen unser leben unserem schönen balkon mit vielen schönen blumen orangen paprika sonnenblume tomate erdbeeren mit frischen früchten lavendel und nicht zu vergessen einer schönen sonnenblume der sommer kommt zurück und wir freuen uns drauf rosen und das schönste anblick schöne ballons und oben geranien ja und ganz liebe grüße aus berlin mal seitliche ansicht oder hoch ansicht mit einem schönen ausblick kein stress das paradies in berlin der schönste walkon in lichtenberg und wir grüßen euch ganz lieb ja tschüss die doro und der frank tschüss